Hallo. Es ist voll ungewohnt wieder zu filmen, weil ich habe mich echt lange nicht persönlich gemeldet. Wir haben schon Donnerstag, den 18.09. glaube ich. Und Leute, ich habe meine Masterarbeit abgeschickt. Ich freue mich so krass, oh mein Gott. Ja, also es war jetzt echt nochmal stressig die letzten Tage. Deswegen habe ich mich auch nicht gemeldet, weil ich hatte ehrlich gesagt nicht den Kopf dafür, aber es ist auch einfach nichts passiert, außer dass ich die ganze Zeit das nochmal am Überarbeiten war und so weiter. Und dann fällt ja irgendwie doch nochmal mehr an, als man denkt. Aber es ist abgeschickt, die digitale Version. Der Rest ist im Druck. Und den hole ich dann nächste Woche in München ab und gebe ihn dann auch quasi als Printversion an der Uni ab. Und ja, ich freue mich riesig, dass dieses Kapitel jetzt abgeschlossen ist. Und ich wieder Zeit für coole Sachen habe. Also ich will mich gar nicht beschweren. Ich habe echt eine coole Zeit hier auch mit der Masterarbeit gehabt. Aber ich habe jetzt einfach irgendwie richtig viele schöne Sachen vor. Angefangen mit dem Wochenende. Wir machen jetzt heute ein Lagerfeuer am See, finally. Das Wetter ist auch ganz okay. Genau, und wollen dann so S'mores machen und einfach ein bisschen drauf anstoßen, dass ich jetzt ready bin. Genau, und dann morgen wollen wir in die Stadt. Da wollte ich irgendwie mich einfach entspannt mit einem Buch, glaube ich, in einen Café setzen. Weil ich das ewig machen wollte, aber die letzten Mal jetzt immer einfach dann halt im Café Uni gemacht habe. Aber das ist jetzt rum, also zumindest ein Großteil. Genau, und dann macht Kaya Cosmetics. Ich weiß nicht, ob euch das was sagt. Das ist so eine richtig coole Make-up-Marke aus Skandinavien und die machen morgen einen Store in Oslo auf. Nee, heute, aber wir gehen morgen hin. Genau, und schauen uns das mal an. Und am Samstag wollte ich entweder, es gibt so Inseln vor Oslo, also so in dem Bay, da vielleicht so ein bisschen Inselhopping machen oder irgendwie am Hafen spazieren oder so. Und dann abends gehe ich mit einer Freundin in die Sauna. Das ist hier irgendwie so ein richtiges Ding. Das ist eine Sauna so direkt gegenüber von der Oper. Und da gibt es dann auch eine Bar. Und das ist irgendwie, glaube ich, ein richtig cooles Erlebnis. Und man kann halt dann ins Meer quasi, um sich abzukühlen, weil es schon relativ frisch auf jeden Fall geworden. Genau, und ansonsten mal schauen, was so ansteht. Aber ich nehme mich jetzt auf jeden Fall die nächsten Tage mit. Ich habe mir jetzt überlegt, dass ich jetzt einfach bis Sonntag noch mitfilme, weil da relativ viel passiert und dann am Montag quasi wieder neu anfange oder irgendwie die Woche, weil dann fliege ich ja nach München. Genau, aber das erzähle ich euch dann nächste Woche und wünsche euch jetzt erstmal ganz viel Spaß bei dem Video. Ich glaube, ich habe euch schon oder werde euch jetzt noch so ein bisschen Sequenzen von den letzten Tagen einblenden. Aber wie gesagt, das ist nur ganz wenig, wo ich irgendwie mitgefilmt habe. Und ansonsten fange ich jetzt wieder an. Arriba, para abajo, dentro y para adentro. Wir haben jetzt Freitag. Ich denke irgendwie immer, dass wir Samstag haben. Aber genau, ich habe einen richtig schönen Morgen. Ich habe irgendwie voll entspannt gemacht. Erstmal, wir hatten einen richtig schönen Abend gestern.
es war so cool, ich habe ein bisschen mitgefilmt, irgendwie voll gute Stimmung und genau, war auch voll schön irgendwie nochmal so Zeit mit, also es waren fast alle meine Mitbewohner da und dann auch nochmal meine Mädels und die S'mores waren so gut und wir haben das Feuer hinbekommen, weil ich hatte ein bisschen Schiss, ob wir das überhaupt schaffen, weil es war auch relativ nass alles, weil es jetzt die letzten Tage viel geregnet hat, aber es hat alles geklappt und war einfach ein richtig schöner Abend und wir konnten ein bisschen feiern, dass ich jetzt fertig bin. Genau, und dann, wie gesagt, heute Morgen habe ich erstmal entspannt gemacht, dann habe ich jetzt so ein bisschen Haushalt gemacht. Und jetzt fahre ich in die Stadt und treffe mich mit einer Freundin im Café. Ich habe mein Buch mit, eigentlich ist mein Plan ein bisschen zu lesen, weil sie muss Uni machen. Und ja, habe ich ja, glaube ich, schon gesagt, wollte ich irgendwie schon richtig lange machen. Und danach wollen wir Kaya Cosmetics auschecken gehen, weil der hat einen Store aufgemacht. Da bin ich sehr excited, weil ich liebe die Marke. Und genau, ich nehme euch wieder mit. Und it's haul time, weil wir waren erfolgreich. Wir waren ja bei Kaya. Es war so toll. Also ich hatte so ein bisschen Schiss, dass nur so ein kleiner Make-up-Stand ist mit so ein paar Produkten, aber die hatten wirklich das komplette Sortiment. Und ja, ich liebe die Marke einfach, deswegen haben wir ein bisschen zugeschlagen. Und dann waren wir noch bei H&M. Ja, ich zeige es euch einfach mal. Noch nicht Kaya, aber diese Kollagenmasken, die besten Sheetmasken überhaupt. Deswegen müsste ich mir davon eine mitnehmen und Boring, aber mein Augenbrauenstift war leer, deswegen einfach von Maybelline. Ich wollte es immer schon haben. Ich weiß, dass Pixi auch sowas hat, glaube ich. Aber das sind so Eye-Patches und zwar nicht nur so ein paar, sondern ich glaube 30 Stück. Und ich dachte mir so für Weekend-Vibes, so Frühstück im Bett, Eye-Patches drauf. Amazing. I know, die Dinger sind ein bisschen unnötig, aber dann habe ich mir diese Dewy Drops geholt. Ich bin so gespannt, die auszutesten. Ich werde morgen auf jeden Fall mal alles irgendwie in mein Make-up mit einbeziehen und euch dann eine Review geben. Aber ich habe sehr viel Gutes darüber gehört. Und ich habe die Dior Backstage Foundation, glaube ich, sonst. Aber die ist mir jetzt tatsächlich langsam ein bisschen zu dunkel, weil jetzt mein Gesicht lange keine Sonnenschein mehr gesehen hat. Und genau, deswegen habe ich die jetzt ein bisschen heller gekauft und dachte, für den Winter ist ganz nice. Die sind auch nicht ganz so deckend. Also, ich glaube, ich gebe nur so ein nices Finish. Also, I keep you posted. Und dann, I know, I'm a basic. Darf man das hier sagen? Ich glaube, ich mache so einen Piepton drüber. Aber Kaya Cosmetics, wie ist denn jetzt immer diese Farbe? Caramel Cutie. Habe ich mir einmal den Lip Liner und den Lippenstift geholt, weil ich finde das so der perfekte Nude-Ton. Ich habe es überall auf Instagram gesehen. Und ich habe tatsächlich irgendwie gerade keinen guten Nude-Ton. Ich hatte immer Charlotte Tilbury Pillow Talk, aber das ist jetzt aufgebraucht. Und deswegen dachte ich mir, das ist die perfekte Gelegenheit. Und dann musste ich mich dem Hype anschließen, wie jeder gerade am Raven ist über H&M Move. Wie schön ist bitte diese Farbe. Ich dachte mir jetzt so für den Herbst perfekt irgendwie für meine Walks oder auch fürs Gym oder so. Stelle ich mir richtig nice vor. Also das sind die normalen Leggings und den passenden Sport-BH. Da habe ich den ohne, es gibt auch noch hier mit so einem Streifen einen, aber ich finde den schöner. Und dann last but not least, ich bin in Skandinavien, ergo ich brauche einen Scandi-Schlafanzug. Deswegen ist es ganz klassisch so lange Hose mit so
das gar nicht immer sieht, mit so Streifen. Und dann das passende Hemd dazu, weil ich habe tatsächlich nicht viele so lange Schlafanzüge, sondern nur kurze und ich dachte jetzt für den Winter ist das ganz nice. Und that's it. Ich wollte mich mal melden. Wir haben Samstag. Genau, ich habe gestern noch einen richtig schönen Abend hier voll entspannt. Einfach einen Film geschaut, noch mit Lea und Feli telefoniert. Ist auch wieder komplett ausgeartet. Irgendwie, wir sagen immer, wir telefonieren so 30 Minuten, höchstens eine Stunde. Ich glaube, wir haben dann 2,5 Stunden telefoniert. Aber es war richtig schön. Und heute Morgen habe ich auch so einen entspannten Heute Morning irgendwie gehabt. Ich habe ja ein bisschen mitgefilmt. Also mir kann ich nicht so gut ausschlafen im Moment. Ich weiß gar nicht warum, weil ich mich da mega drauf gefreut habe. So als quasi dann, wenn ich die Masterarbeit abgegeben habe, dass ich ohne Wecker einfach morgens aufwachen kann. Und irgendwie wache ich aber voll früh auf. Keine Ahnung. Vielleicht muss mein Körper das auch noch ein bisschen checken. Aber ich habe dann einfach voll entspannt gemacht und im Bett ein bisschen gelesen und habe mir endlich Pancakes mal wieder gemacht, weil die habe ich noch gar nicht gemacht, seit ich hier war. Und Gilmore Girls geschaut und jetzt bin ich gerade ein bisschen eine Runde spazieren, weil ich habe heute Rest Day. Und morgen geht es dann wieder zu Barry's. Genau, und heute Abend gehe ich noch mit einer Freundin in die Sauna. Da freue ich mich so drauf. Also das ist so direkt gegenüber von der Oper in der Innenstadt. Und dann geht man zum Abkühlen quasi im Meer schwimmen. Was ja jetzt auch mittlerweile hier echt kalt ist, deswegen ist, glaube ich, echt eine coole Experience. Und die haben auch eine Bar und so. Also das ist mit Bikini und so. Das klingt jetzt ein bisschen weird. Aber ich glaube, das wird richtig cool. Da freue ich mich auch voll drauf, das vielleicht nochmal zu machen, wenn dann echt so das Meer zugefroren ist. Weil das passiert hier, glaube ich, ab so November, Dezember. Für mich geht's jetzt in die Sauna. Ich freue mich mega. Es regnet zwar extrem draußen und das ist ja so Indoor, Outdoor. Also man geht da eigentlich ins Meer, um sich anzukühlen. Ich bin mal gespannt, wie das wird. Aber es ist bestimmt auch irgendwie cozy. Und genau, man kann sich ja in der Sauna wieder aufwärmen. Ich versuche ein bisschen mitzufilmen. Ich weiß nicht, wie das da ist, auch mit Handy und so. Und ansonsten würde ich dann einfach später berichten. Sonntagmorgen
Ich komme gerade von Barry's. Es hat so gut getan wie immer. Ich liebe es einfach. Irgendwie generell bin ich auch richtig happy mit meiner Sportroutine gerade. Also ich gehe 2-mal laufen, noch 2-mal Unterkörper im Gym und einmal Oberkörper und dann noch sonntags immer einmal Barry's. Und es ist irgendwie so die perfekte Kombi aus Cardio, Krafttraining, aber auch so ein bisschen Hit und einfach sterben. Genau. Wenn ihr wollt, vielleicht nehme ich euch in 2 Wochen mal mit, weil nächste Woche fliege ich jetzt nach München, da ist es so ein bisschen raus alles. Aber genau, dass ich das euch irgendwie mal ein bisschen genauer erzähle, könnt ihr mir mal Bescheid geben, ob euch das interessieren würde. Genau, wir waren ja gestern in der Sauna. Das war so cool, weil einfach der View, also ich habe das ja auch mitgefilmt und dann irgendwie da ins Meer zu gehen und so, also es war irgendwie voll der entspannte Vibe. Und ja, ich will unbedingt nochmal im Winter, also wenn das zugefroren ist und vielleicht auch so bei Sonnenuntergang oder so, das stelle ich mir auch richtig schön vor. Aber dann nehme ich euch dann mit. Genau, und jetzt ist voll der entspannte Sonntag. Ich werde vielleicht gleich noch in einen Café gehen, ein bisschen lesen oder das Video hier schneiden. Und heute Abend haben wir noch so ein WG-Abend-Meeting. Genau. Aber ich melde mich auf jeden Fall irgendwann nochmal. Jetzt wird erstmal gerefuelt. Es gibt wie immer Joghurtbowl mit bisschen warm gemachten Apfel, Haselnussmus, Biskuitkeks drüber und eine heiße Zitrone. Das lasse ich mir jetzt schmecken. Hallo ihr Lieben, ich wollte jetzt noch einen Kaffee auschecken gehen. Genau, und einfach entspannt, glaube ich, was lesen da. Und dachte, es ist die perfekte Gelegenheit, um meine neuen Make-up-Produkte von Kaya auszutesten. Und dachte, ich nehme mich dann mal ein bisschen mit. Deswegen würde ich sagen, fangen wir jetzt an mit der Foundation, die ich gekauft habe. Und diese Dewy Drops von Kaya, obviously. Ich bin voll gespannt. Ich hoffe ehrlich gesagt, dass die Farbe richtig ist. Ich habe es extra ein bisschen heller geholt, weil ich habe das Problem, dass ich eigentlich irgendwie immer Foundations zu dunkel kaufe. Oder halt passend im Sommer und dann werden die mir im Winter zu dunkel. Aber ich glaube, die sind eigentlich ganz gut. Ich hoffe, ihr seht ein bisschen was, weil das Licht ist eine Katastrophe. Ich habe auch tatsächlich zu meiner Maus Theresa so ein Licht bestellt und so ein Ding, dass ich mal bessere Winkel hier machen kann. Aber genau, ich habe das noch manchmal bestellt, weil hier ist Pakete ist eine Katastrophe. Ich habe euch das noch gar nicht erzählt, aber Raffi hat mir vor 4 Wochen ein Paket hingeschickt und das ist einfach immer noch beim Zoll und ich erreiche da niemanden. Deswegen, okay, aber so far so good. Also ich bin echt happy, weil es ist nicht so deckend, aber es gibt so ein schönes Finish, also so glowy. Ich zeige es euch gleich nochmal bei besserem Licht, aber jetzt auch nicht so fettig glänzend. Deswegen bin ich echt happy. Ich mache jetzt mal den Rest und dann melde ich mich für die Lippenprodukte wieder. Okay, dann kommen wir jetzt zu meinem Favorite Part, und zwar meinen neuen Lippenprodukten. Das ist beides in der Farbe Caramel Cutie, wenn es irgendwen interessiert. Weil ich habe tatsächlich irgendwie so viele Rottöne und so peachy Sachen, aber ich habe gerade keinen guten Nude mehr. Ich weiß nicht, ob ich das schon erzählt habe, ich hatte vorher immer Pillow Talk von Charlotte Tilbury verwendet und dachte mir irgendwie, dass ich jetzt mal was anderes ausprobieren wollte. Genau. Okay, also fühlt sich schon mal richtig gut an, auch nicht so super austrocknend oder so.
Aber smudgt auch nicht irgendwie rum, weil ich finde, das ist bei so Liplinern immer ein bisschen tricky. Die Farbe ist auch richtig gut, finde ich. Weil ich muss immer ein bisschen aufpassen, dass das nicht zu pink ist, aber finde ich eigentlich nicht, weil das macht mich dann immer so blass. Also wie gesagt, ich zeige es euch auch gleich nochmal im Licht. Der fühlt sich auch richtig gut an, also richtig pflegend. Ich bin mal voll gespannt, wenn ich den jetzt ein bisschen öfters verwende, ob der meine Lippen austrocknet. Genau, das sind die. Und dann würde ich noch meinen Rhode, wie heißen die Dinger nochmal? Lip Tint drauf machen. Ich weiß ehrlich gesagt gar nicht, was für eine Farbe. Ah, Espresso. Also das ist dieser braune von denen. Okay. Ich bin obsessed. Ich finde es die perfekte so braun-nude-Herbst-Kombi. Ich zeige es euch jetzt nochmal im Licht. So, jetzt glaube ich, sieht man es hier nochmal ein bisschen besser. Ich liebe es. Also ich finde es so der perfekte Braunton, weil ich finde es zu dunkel, also dunkler, dann wäre es mir zu braun. Aber ich finde es passt so perfekt in den Herbst, vor allem noch mit dem Lip Tint drüber. Und auch die Foundation, finde ich, hat echt ein nices Finish und passt, glaube ich, auch farblich. Also ich sehe jetzt keinen Unterschied zwischen Nacken und Hals. Deswegen 10 von 10 würde ich sagen. So, und jetzt geht's auf ins Café. Jetzt wieder aus dem Café zurück. Es war so schön. Also ich kann es echt richtig empfehlen, solltet ihr immer noch Oslo kommen. Ich schreibe euch mal den Namen hier hin. Ich habe gerade den Namen nicht auf dem Schirm, weil ich mir das immer auf Maps markiere und dann einfach dahin fahre. Aber es war irgendwie so schön cozy. Ich hatte so ein Lemon Poppy Tart. Also das war auch richtig lecker, der Kuchen. Und ein Cappuccino. Und das ist der Kaffee hier ist eigentlich überall richtig gut. Also die machen das immer mit einer Siebträgermaschine. Genau, und ich würde mich jetzt, glaube ich, auch für dieses Video verabschieden. Ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich werde euch nächste Woche wieder mitnehmen. Da geht es dann das Wochenende nach München für mich. Da freue ich mich mega drauf, weil ich werde dann die Printversion meiner Masterarbeit halt bei der Uni abgeben. Und natürlich auch einen Tag auf die Wiesen gehen. Und werde da, denke ich, auch mitfilmen, weil es, glaube ich, auch irgendwie spannend zu sehen. Genau, und ich habe jetzt auch so viel über meine Masterarbeit erzählt. Dann ist das ja auch ein Teil davon irgendwie. Und genau, ich wünsche euch eine ganz schöne Woche und hoffe, wir sehen uns dann nächste Woche wieder. Macht's gut!